Lalalala, ach gut, es funktioniert. Schön. Ich muss mir nur mit meinem Smartphone hier meinen Songtext raussuchen. Ich hoffe, das dauert nicht zu lange. In einem Moment. Ich kann ihn nicht mehr machen. Ich weiß nicht, dass wir mit meinem Smartphone hier einverstanden sind. G perish! Tja. Ja? Macht euch mal hin. Warum hast du nicht die gleichen Klamotten an wie deine Kollegen hier? Das wird ja viel cooler kommen. Ich war... Oh. Aber egal. Macht uns los jetzt. Ich bin halt besonders und steh in der Mitte, okay? Das ist mein Markenzeichen. Ja, stellt euch mal mehr an den LKW hinter. Kommt, Frau Mietz, ich hätte da mal eine Frage. Kennen Sie da einen Herrn Klero? Ja, den kenne ich. Warum? Ja, ich weiß nicht. Mir ist gerade aufgefallen, ich habe den Hemet hier und wollte gerade die Schlüssel vergeben. Da wird mir eine digitale Nummer namens Klero angezeigt in der Nähe. Ich weiß auch nicht. Oh, keine Ahnung, was der hier wieder macht. Ich glaube, der verfolgt uns schon wieder. Hm, das kann möglich sein. So, los. Die Zuschauer warten. Die Zuschauer warten. Gut. Ich würde jetzt noch die richtige Akustik-File suchen. Schwiegen, Schwiegen. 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 Der ist die Hölle. So, seid ihr bereit? Wie geht das nochmal los? Ich hab's vergessen. Könntest du dieses Repräs zum Beispiel summen? Frau Mieter, da könntest du jetzt zum Summen, damit wir einen Takt haben. Nee, ihr könnt das Lied doch im Hintergrund laufen lassen bei euch. Ja. Ich habe ein Problem dafür, dass ich das an den Fassel bin. Warte. Warte, warte, warte. Oh. So. Dann, lasst uns starten. Eins, zwei, drei. Es ist eine coole Tour der Kasse in der Stadt. Freude und alle Dabla. Büsstrasse in der Nacht. Hier wird ein Drei-Strauch dabei. Übernatürlich. Detimes und alle Dabla. Duはrore zu kämpfen. Du wirst ein Drei-Strauch dabei. Du bist ein Drei-Strauch dabei. Das wird eine gute Kasse in der Stadt. Schreibe in der Stadt. So, jetzt kommen wir zu Part 1, es ist eine coole Grenze in der Schlaf. Macht weiter. Sie springen wie bei Dächern, ungehindert von Verboten, das zeigt mir leider mein Songtext nicht mehr. Kaffee stirbt und nicht, sie landen immer auf Pfoten, sie ist lauter, schüttelt, interessant, sie weiß, dass sie schön ist und fühlt sich interessant. Sie ist alte, aber illegal, denn sie ist die Reste, nur in allerbesten Restaurants. Sie grüßt jeden Hund und jede Maus, sie geht zusammen, doch hier kann man nicht so machen. Sie kennt sich jedes Haus, das Spiel, verstanden, alles in ihr gefasst, weil sie das schon Kammes für einen neuen Gegend lang macht. Sie hat alles gesehen, und vielleicht ist nicht der Fall, der ist ein bisschen Chesophree. Keiner weiß, dass sie nicht erst ist, ist es wieder nicht. Die Kamm geht dieser Kammes für die war auf den Weg, denn sie ist die Biete, Kaffee. Heißt das? Kaffee. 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 Ja, zu Ende singen. Okay, geht weiter. Kaffee. Es ist eine kule Katze in der Stadt. Streuen, wenn man geschlafen. Durch die Strafen in der Nacht. In der Nacht. Wir sind gleich überall. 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 Stierig. Hey, Alter. Aber wirklich, das wird nicht. Jetzt ist es eine kule Katze in der Stadt. Kaffee. Ich freu mir denn was darfst, du glaubst mir nicht, dass diese Katze gepfiss wird dich. Viele wollen sie verändern, aber es wird nicht, wird nicht. Sie schläft hungrig, träumt von fetter Beute, diese Katze will ne Millionen Leute, doch dafür kraft sie an keiner Fremdentüre. Es ist sie zu schade, um die gute Maniküre, sie ist nicht unbedingt warm, weil sie ist einfach nur zu cool, ihre Krallen auszufahren. Sie hat keine Angst, bleibt entspannt und läuft in einer Seenruhe über die Autobahn. Oba, was ist denn hier? Sie kann sogar tauchen, sie geht nicht auf den Grund. Auf der Straße, zu Hause, sie kommt viel herherum. Egal was für ne Strecke, für sie bleibt ein Glück. Findet Regenarbeit und auch die Tiere auf dem Zoo. Wir wollen sie weg, doch nicht nur für nen riesen Katzen. Keiner weiß, was noch fehlt, dass ich da nicht. Deshalb geht diese Katze lieber auf den Weg. Auf dem Weg. Es ist meine coole Katze in der Stadt, coole Katze in der Stadt. Strand, wenn alle schlafen. Durch die Straßen in der Nacht. Durch die Straßen in der Nacht. Hier ist zeitlich überall. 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 Puhle wollen sie fangen. Fangen. Aber wer wittelt nicht. Aber wer wittelt nicht. Viele wollen sie fangen, aber wirt nicht. Viele wollen sie fangen, aber wirt nicht. So, ich danke Ihnen heute für den Besuch in unserer wunderschönen Bandanlage Widerstand. Wir sind jeden Sonntag zu hören, oder vielleicht wird es auch keiner hören, dafür werden wir natürlich auch gerne bezahlt. Ja, jeden Sonntag macht es nur in der Kabbalakirche. Entschuldigung angenommen. So, ich gehe dann mal wieder. Macht's gut! Boah, das wollte ich brauchen. Also HelloJump geht ja gar nicht. Ich wollte mal ein Auto bei euch ausparken. Oh. Ey, Leute. So schlechten Gesang, habe ich noch nie gehört. Oh, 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 oh. So. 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 Untertitelung des ZDF, 2020